Du machst das Licht aus, gibst deinem Partner einen Gute-Nacht-Kuss und rollst dich auf deine Seite des Betts. Und dann, einmal gehört, lässt es dich nicht mehr los. So sehr du auch deinen Partner mit dem Kissen ersticken willst, Gewalt ist nie die Lösung. Stattdessen ist es besser, die Schritte zu verstehen, was wirklich gegen Schnarchen hilft. Nimm ein etwas engeres T-Shirt, lege einen Tennisball in das Shirt und fixiere ihn mit Klebeband. Schlafe mit diesem Shirt. So schläfst du nicht mehr auf dem Rücken, wo du am häufigsten schnarchst. Wenn du friedlich einschlafen willst, abonniere jetzt.